I'm born here in Saint-Jean-de-Luz, and so in the Basque Country we are lucky because we have the sea, we have the mountain, and we are living with the elements. We are living with the nature, and so this is something natural for us. So I love surfing, I love diving because you know, this is like my pool here. And that's why I give a natural name to my sons. My son is Chimista. It means blitz in German. Lightning. Yes, lightning. And so my daughter, it's Waina, the wave. Der Mann und das Meer. Vicente Lizarazu am Atlantik in seiner Heimat, dem geliebten Baskenland. Die Leute hier leben von harter Arbeit, vom Kampf gegen die Wellen und andere Tücken des Meeres. Und genau in diesem Ambiente ist der junge Vicente Lizarazu aufgewachsen. Sein erster Verein, Les Églantins Hendaye. Sein erster Trainer, Norbert Baudias. Er hat den späteren Weltstar zum ersten Mal getroffen, als der mit seinen Eltern bei einem gemeinsamen Freund in den Bergen zu Besuch war. Et à la fin du repas, il était avec un ballon. Il a dit, et si on joue au ballon à la montagne, sur un terrain où il y avait des bousses de vaches, il y avait des trous et tout ça. On a fait un foot et je l'ai connu là. Et je lui ai dit que j'étais éducateur aux Églantins et que j'espérais le voir un jour là-bas. Voilà, c'est tout. Vicente wurde schnell auch Kapitän seines Teams, denn er war beliebt und am Ball top. Allerdings auf einer ganz anderen Position als später auf dem Höhepunkt seiner Profikarriere. When I start professional with Aimé Jacquet, the trainer of Bordeaux, I start offensive player. Sometimes number 9. Yeah, number 169, number 9. You don't imagine, but I was. And then the trainer decided to put me on number 3 and then start my career in the defense. Nach 8 Jahren im Profikader der Südfranzosen verschlägt es Vicente Lizarazu in das nördliche Spanien. Klingt nach einem großen Schritt, ist aber nur rund 120 Kilometer von seinem Elternhaus entfernt. Die Saison verläuft mit Platz 6 eher durchwachsen. Nach nur einem Jahr bei Athletic Bilbao verpflichtet ihn dann der FC Bayern. Munich, it was very far, and it was a big change of weather, big change of culture, big change of everything. But in the end, it was best things. It was the best thing the best decision I took in my career. Das erste Jahr lief allerdings noch durchwachsen. Lizarazu steht nur 11 Mal in der Startelf. Im ersten Saisonspiel für ihn und Giovane Elba ist er zwar dabei, aber recht unauffällig und deshalb in der Zusammenfassung nicht zu sehen. Seine Bayern verlieren gegen Kaiserslautern mit 0:1 und werden am Ende Zweiter in der Liga. Ein Happy End gibt es trotzdem, denn mit Kapitän Thomas Helmer gewinnen die Bayern den DFB-Pokal. Mit dem 2:1 gegen den MSV Duisburg holt Lizarazu nach dem Ligapokal den zweiten Titel im Profifußball. It was not easy for me to find the good adaptation, but Bayern was a club for me. Maybe because I like professional people, I like respect, I like discipline, and I find my way in Bayern, and I stay 8.5 years. So long trip, very long trip. That means that I was very happy. Auch weil ab dem Sommer 98 sein Erfolgslauf so richtig beginnt. Mit dem Gewinn der WM und später der EM. Und am Ende der Saison 98/99 hält Lizarazu die erste Meisterschale seiner Karriere hoch. 2000 gewinnt er den DFB-Pokal und die Meisterschaft. Allerdings erlebt er auch Rückschläge. Der größte, das verlorene Champions-League-Finale in Barcelona gegen Manchester United, das er wegen einer Kreuzbandverletzung verpasst. We were the best team on the pitch. Clear. We played better. Clear. But sometimes the god of football don't want that you win, even if you are the best team. And for us, it was a nightmare. It was terrible. I went to the pitch. I remember I went to Carsten Janker. He was crying like a baby. You know, Carsten Janker, 2 meters, 100 kilo. This guy was crying.
Sami Kufo was crying, everybody was crying, and it was terrible. Aber jeder Bayern-Fan weiß auch, dass der Titel 2001 ohne die Lehren aus der Niederlage 1999 nicht möglich gewesen wäre. Auch Bigente Lizarazu schöpft daraus Hoffnung. On this day I was sure that it was our time. I was sure that we will win because what happened in '99 was not normal. And you know, the luck come back. And the luck come back because we won, and you know that we had to go to extra time and penalty. Und auch das Elfmeterschießen geht in die Verlängerung. Nach jeweils 5 Schützen steht es unentschieden. Jetzt muss Bigente Lizarazu ran. Er hat bis zur WM 1998 viele Elfer geschossen, dort aber gegen Italien einen vergeben und seitdem hat er es nie wieder vom Punkt versucht. Bis jetzt. Bis zum 6. Elfmeter im dramatischen Champions-League-Finale. Jetzt behalte die Nerven, der kleine Baske, der viel zu durchleiden hat. Kurz Anlaufschuss, Tor! Oh Mann, hat der den reingezimmert, unglaublich! I shoot like I wanted to put the goalkeeper, you know, inside the goal, you know. I shoot like crazy. And we won, and I remember the last moment with Oliver Kahn when he stopped the ball. Pellegrino, kann nicht! Tom hält den Ball! Bayern hat den Punkt! Bayern hat den Punkt! I will always remember the run we make when Oliver make the stop. We ran to Oliver, and it was like a run of 2 hours, you know. You run, you run, you run, you're happy, and you look your friends Hassan and Willy Sagnol on the side, and we ran to go to Oliver. And it was so long, it was like slow motion run, you know. And it was fantastic because, you know, to win the Champions League, this is the best thing you can do in the club, and you stay in the history of the club. Im Mai 2006 ist nach einem kurzen Intermezzo bei Olympique Marseille dann endgültig Schluss beim FC Bayern und damit auch mit dem aktiven Fußball. I was very sad, it was terrible. But in the other hand, I was tired about different things, you know, of my job. And especially, I wanted to be free again. I wanted to be on my boat. I wanted to decide of everything. I had so many things to do, and so patient. So I wanted to travel, wanted to make so funny things that I don't see the time going, you know. Mehr als ein Zeitvertreib ist seine neue, große sportliche Leidenschaft, Brazilian Jiu-Jitsu. Gleich nach dem Karriereende beginnt der damals 36-Jährige mit dem Kampfsport, der dem Judo ähnelt. Und hilft heute sogar als Trainer aus. Bigente Lizarazu trainiert fast täglich in seinem Club. An den Wochenenden ist er aber meist als Experte für verschiedene französische Medien unterwegs. Viel für einen TV-Sender, aber auch für das Radio und für eine bekannte französische Sportzeitung. Seit 2 Jahren arbeitet der beliebte Franzose auch für den FC Bayern als Markenbotschafter. Er reist in die USA und sehr oft auch nach Asien, wie hier nach China. Ob zusammen mit seinem Kollegen Giovanni Elba oder allein beim Besuch einer Schule. Lisa ist auch in diesem Job rastlos und engagiert, wie einst als Spieler. Beruflich ist er also noch voll eingespannt. Trotzdem findet er immer noch Zeit für weitere Hobbys. Neben Jiu-Jitsu ist Surfen seine große sportliche Leidenschaft. Kein Wunder, denn sein Vater war einer der ersten, die hier an der Atlantikküste mit dem Sport begonnen haben. Und sein Bruder war sogar mal Jugend-Europameister und gilt als einer der besten Surfer Frankreichs. Allerdings kann der Funsport auch gefährlich sein. Das musste Bigente Lizarazu Anfang des Jahres am eigenen Leib erfahren. I was quite lucky because I was like sleeping 4-5 seconds. And so I'm quite happy to be here together, you know, and to see you. So in the end, it was okay. Lizarazu überlebt glücklicherweise. Leiden muss er trotzdem. Ein Sehnenriss am Oberschenkel legt ihn für knapp 6 Monate lahm. Für den Sportjunkie fatal. I learned that I've got less stress now regarding the time going, because
when the time will go, I will make less sports. So I've got less stress because I know that I can survive. Doch mit Sport lebt es sich deutlich besser und so geht er auch die Reha an. Im Sommer fährt er viel mit dem Rad, sehr viel und ganz Bigente Lizarazu natürlich extrem. To be sure that my injury was finished, I decided to make all the climbs the most difficult of France. You know, cycling, you know. Yes. So I was doing climbing. I find one here in the Basque Country. It was 21%, and so I decided to do that, just to say, okay, if I manage it, it's okay. My injury is finished. Wir resümieren. Bigente fährt bei schönem Wetter und wenn er Zeit hat, gern mal 100 Kilometer am Tag mit seinem Bike. Er trainiert fast täglich Jiu-Jitsu und er surft, wenn es Wellen hat. Als ob das nicht ausreicht, fährt er im Winter auch noch rund 2 Stunden in die Berge des Baskenlandes. Denn auch Skifahren gehört zu seinem bunten Strauß an Sportarten. Natürlich ist er auch da top of the mountain und extrem unterwegs. Und weil ja in seinem 24/7-Leben noch ein paar Stündchen frei sind, produziert er auch Filme für das französische Fernsehen. I do a documentary about sharks in Polynesia, so I will dive with sharks in Polynesia. I'm very interested about sharks because it's an incredible animal and so important for the sea, so important, and we don't care enough about sharks. Auch seine selbstproduzierten Filme, wie soll es auch anders sein, sind ein echter Hingucker. Was für eine Power hat dieser Mann. Und das alles, man glaubt es kaum, im stolzen Alter von 50 Jahren. Well, 50. It's strange to say I've got 50. I will have 50. Yeah. But this is the only thing you can move, you know. We are the same for that. But let's say that I'm still fit because I've got I think a good balance and I'm doing sports and trying to stay fit. So I'm not sad about that. I want to move. I want to have different projects, and it's not finished. Bigente Lizarazu, der Tausendsasser, der Mann vom Meer. Stets unterwegs, stets auf der Suche nach der nächsten Challenge und dennoch in sich ruhend. Und irgendwie kennt man das ja von seiner aktiven Zeit beim FC Bayern.